Die werden für alles zahlen, was sie getan haben. Wehe, jemand versucht mich aufzuhalten. Gehe, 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 jemand versucht mich aufzuhalten. Stopp! Nicht weiter! Ich schieße! Ihr gestallter Sohn ist der Mörder, oder? Er ist der Killer. Nein, er ist unschuldig. Er ist kein Killer. Kein Killer. Sie scheiß lügt mir. Raus mit der Wahrheit. Nein, nein, bitte. Ich weiß nichts. Letzte Chance. Ich weiß nichts. Ich schwör's. Ich weiß überhaupt nichts. Stopp, stopp. Bitte. Ich packe aus. Ich sage alles. Goldi. Goldi wollte nur Spaß, okay? Er wollte sein... Wie der Origami-Killer. Er entführte das Kind. Er hat ihn so lange unter Wasser gedrückt. Ein Unfall. Ein dummer Unfall. Es war nur ein Spiel. Er hat's mir erzählt. Er weinte. Es tat ihm alles so leid. Was ist auch wahr? Goldi. Goldi ist mein Z... Erzählt nicht. Was? Der Junge, das Opfer. Erzählt nicht. Eine Straßenratte aus der Gosse. Sie widerliche Haufen Scheiße. Was ist mit John Shepard? Warum die Blumen auf seinem Grab? Mir... Mir gehörte die Baustelle, wo er umkommt. Ich vergesse es nie. Seit 30 Jahren bringe ich Blumen dorthin. John hat einen Bruder. Was ist mit ihm? Ich weiß nicht. Adoptiert, glaube ich. Die Mutter. Fragen Sie die Mutter. Sie heißt Anne. Anne Shepard. Mein Herz. Mein Herz. Der Herz. Schnell. Meine Tabletten. Die Schublade da. Ich kann ihn nicht sterben lassen, obwohl er es verdient hat. Nein. Oh, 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 oh. Danke für die Rettung. Ich bereue es schon.